Im Namen des Mondes informieren wir euch. Auf der Bühne derweil Sailor Moon. Für mich hat das ein bisschen mein Leben verändert und hat mich zu dem gemacht, was ich jetzt bin. Also es hat mir gezeigt, ich muss selbstbewusst sein und zu mir stehen. Mangas sind inzwischen ein globales Geschäft. Die Sängerin Desiree Richter bereitet sich auf ihren Auftritt vor. Sie ist schon seit mehr als 10 Jahren Cosplayerin und verkörpert hier die Mädchenkriegerin einer bekannten japanischen Anime-Serie. Bei Sailor Moon German bin ich quasi das Maskottchen, die Sailor Moon in den Deutschlandfarben. Und wir haben heute ein großes Konzert, ein Live-Akustik-Konzert auf der Bühne. Das wird eine gigantische, schöne Sailor Moon Jam-Session und darauf werde ich mich jetzt vorbereiten. Desiree vertrat Deutschland schon auf einem World-Cosplay-Treffen in Japan. Die 25-jährige Japanologie- und Romanistik-Studentin ist ein Star in der Szene und brachte schon ein Tribute-Album zur Kultserie heraus. Das war mir wichtig, dass wir eine Perücke haben, die sich so ein bisschen abhebt von den restlichen Sailor Moon Cosplayern, da wir ja auch unser Model mit geflochtenen Zöpfen haben. Und dann habe ich mich zu Hause hingesetzt und die selber zusammengenäht und gemacht. Und bin auch eigentlich ganz zufrieden mit der Perücke. Normalerweise habe ich große Probleme, lange Perücken zu tragen. Aber an der habe ich wirklich lange gesessen, um sie so bequem und angenehm wie möglich zu machen. Ich trage sie jetzt auch schon zum x-ten Mal. Ich hatte sie bestimmt 15 Tage am Stück auf. Gefühlt. Die japanische Zeichentrickserie Sailor Moon mit einer weiblichen Superheldin war die Einstiegsdroge für viele Manga-Fans, auch für die Sängerin. Ich habe mir als Kind gewünscht, dass ich irgendwann mal Sailor Moon-Songs auf einer Bühne singen darf. Es ist ein Kindheitswunsch und den lebe ich hier. Und das mache ich sehr gerne. Das Team ist unglaublich nett und wir kommen alle gut miteinander klar. Ich freue mich, dass ich hier kreativ sein darf, dass ich Musik machen darf. Dafür brauche ich kein Geld. Das Sailor Moon German Team ist ein Projekt von 30 Fans, die sich in ihrer Freizeit für ihre Lieblingsserie einsetzen. Hui, halt mal fest. Die Convention ist auch eine Kontaktbörse für die Künstler und Cosplayer untereinander. Und hält mir. Der Stil von den 90er-Jahren-Liedern, ein bisschen Supermoonies mit drin und ein bisschen Tango. Im Namen des Mondes bekämpfst du jede Gefahr. Wir haben uns vorher noch nie gesehen, aber wir haben uns über Internet schon kennengelernt und auch schon die nächste Revue quasi startklar gemacht, wo wir auch zusammen auf der Bühne stehen werden. Hätten uns eigentlich erst in 2-3 Wochen getroffen, aber so trifft man sich natürlich jetzt hier schon, kann austauschen und wir haben gerade ein original selbstgeschriebenes Lied von ihr gehört. Es ist wunderschön und wir haben jetzt beschlossen, spontan das noch in die Setlist für das nächste Konzert aufzunehmen. Und sowas passiert hier einfach, das ist super. Das Lied ist entstanden, ich habe angefangen Anime-Openings zu covern und Disney-Lieder und all so ein Kram. Und irgendwann habe ich gesagt, ja, ich würde gerne mal so selber was schreiben. Also es gab früher in den 90ern so eine Band, die hieß die Super Moonies, die hat Lieder über Sailor Moon geschrieben, also über eine meiner Lieblingsserien. Und ich dachte mir, irgendwie fehlt mir das so in der Szene heute, dass man Lieder darüber macht, wie das hier so ist. Noch ein paar Minuten bis zum Auftritt von Desiree. Ein kleines Warm-up von den Sängerinnen des Sailor Moon German Teams auf dem Flur. Irgendwann ist sie ein Superstar. Tolles Kostüm. So, auf geht's. Auf geht's. Also machen wir den obligatorischen Sailor Pride. Sailor Pride. Sailor Pride. Auf geht's. Die Lieder um den Kampf der Mondprinzessin gegen das Böse wecken vor allem die Erinnerung an die Kindheit der weiblichen Zuhörer. Fast alle hier kennen die Fernsehserie von damals. Woo!
waren dabei, haben mitgeklatscht, sind mitgegangen. Es ist toll, vor so einem Publikum zu singen und mitzumachen. Und ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Ich bin gerade sehr, sehr glücklich.